Herzlich willkommen zurück bei, jetzt würd ich schon Fallout 4 sagen, Talos Principle. Wir haben wieder eine kleine Prüfung vor uns. Wo ist da? Ah, da müssen wir wieder ein bisschen seitenverkehrt denken. Okay. Jetzt stell ich mir nur grad die Frage, wie soll das da funktionieren? Ah, ich bin ein... Falsch. Da müssen wir jetzt zweimal arbeiten. Einmal. So. Dann müssten wir eigentlich diesen hier bekommen. Warte mal. Ist da irgendwas Wichtiges herinnen? Warte mal, jetzt schau ich nur grad einmal, dass wir da jetzt keinen Fehler machen. Jetzt stell ich mir nur grad die Frage, wo ist die Kiste? Weil da hätt ich nix gesehen. Ene, mene, Miste, auch du kommst in die Kiste. Warte mal. Na. Shit! Nö. Ich finde hier keine Kiste. Okay, jetzt haben wir schon drei Rätsel für den Schluss. Ah. Die Kiste is net da, gell? Die hast du eh schon gesehen, dass die net da is. Du hast nämlich aa die Möglichkeit, en Doppelgänger von dir zu erzeugen, beziehungsweise den gibt's dann aa noch. Und ich glaub, mit dem werren mer das müssen machen. Egal. Was mer jetzt net schaffen, das machen mer später. Und es wird noch viel Rätsel geben, die uns Kopfnüsse bereiten. Was hammer da drinnen? Täuschung. Ah, da is einer, schau her. So. Der is da. Jetzt verknüpfen mer die zwa. Das funktioniert. Und jetzt, da müssten wir eigentlich die zwa blauen verbinden können miteinander. Wo is denn jetzt da? Na, das müssen mer jetzt wieder e bissel anders gestalten. Was is dahinter? Wart, ich schau da noch einmal. Jetzt sag einmal, dass das blaue Licht. Na, da is net. Okay. Dann müssen mer den Rotz da jetzt e bissel umbauen. Und zwar. Wart einmal, was is denn da umme? Da umme geht nix. Okay. Dann hab ich da jetzt da. Ja, aber wenn ich den da herstell, dann komm ich ja nie. Wart einmal, eins, zwei. Ja, eben, so komm ich nie da durch umme. Das ist natürlich jetzt ein Problem. Ich brauch halt mindestens en vierten Connector. Weil wie du siehst, ich muss da her. Also wenn's mal kackt und knackt, weißt du, wie das is. Da her. Da her. Da ist der im Weg. Okay, ich glaub, den roten Bereich werren mer jetzt noch lassen. Da werren mer wieder zurückkehren, wenn mer wirklich alle nötigen Werkzeuge haben. Ich glaub, dann wird es auch funktionieren. Egal. Niederlagen sind da, dass mer's mehrmals angeht. Was ist da hinten? Ein Sperrminal. Naja, auf die Terminals mag ich jetzt nicht. Spiel, was willst du mir sagen? Okay, also ist da irgendwo ein Sternchen in der Gegend. Okay. Nummer 3. Na, fick fein, Alter. Fickidi fickidi fick, fick, fick. Sehr gut. Dann werren mer die zwei roten Bereiche machen mer nachher. Jetzt werren mer mal schauen, dass mer mal wieder ein bissel ein paar Rätsel machen, die uns auch ein bissel an Erfolg bringen. Okay. Ja, da, wie du siehst, das geht das ganze Spiel so. Jetzt weiß ich aber noch nicht da. Oh. Da haben wir eh schon einiges. Ja, marschieren mer da einer. Wir machen jetzt mal alles, was grün ist. Alles, was grün ist, machen wir jetzt mal fertig. Das sollte sich in der Episode auch ausgehen. Ja, da so, die zwei. Weil bei die Roten und Orangen wird's mich dann eh aushängen. Da kannst mich dann wegschmeißen. Hammer. Von innen eingeschlossen. Okay. Ich stell jetzt mal alles, was ich find, da vorn zu, gell? Du bist mein Zeuge. So, da. Machen wir mal so. Wir müssen da einer. Da ist nix. Da ist ein Connector, wir müssen uns den holen. Wo ich mir jetzt nur grad die Frage stell, wie. Und das soll grün sein? Na, Prost Mahlzeit. Da brauchst du jetzt schon einen Ingenieurstitel dafür. Du eh nicht, aber ich. Wart einmal. Ich hab jetzt gesehen, da gibt's nix, gell? Na. Wir müssen da einer. Wir müssen den. Ja, sag einmal, ich bin jetzt schon komplett. Das wird aber sehr eng da um. Das geht sich gar nicht aus. Scheiße. Okay. Das wird aber arschknapp. Dir sag ich's. Okay. Mal schauen, ob das überhaupt so hinhaut. Es haut sogar hin. Ich bin narrisch. Willst mi jetzt verarschen, Spiel? Wart amal. Ich will net mimosenhaft wirken, aber ich glaub, das Spiel verarscht mich grad a bissl. Wird sich grad denken, ja, du Datti, du, mit mir net. Obwohl, das is blau. So. Was für einer war denn jetzt der Rote? Ah, wart, wir stellen das einmal da an. Wir stellen den da her. Machen den so. Und dann verbinden wir die zwei. Ja. Na, siehst, etwas erfolgreich wieder mal geschafft. Das gefällt mir. Gut, dann ab in die nächste Partie. Ich weiß, in der nächsten Ausgabe werden wir wieder ein bisschen was lesen. Minimalis Theatralis. Warte mal. Ah, ich vermute was. Ich glaube, was zu vermuten. Das ist nie gut bei mir. Ja. Wenn ich jetzt den wegnehm, häng ich spätestens da fest. Wart einmal, wenn ich jetzt da hergeh, im letzten Eck, komm ich da wieder net vorbei. Frage, das soll grün sein? Alter, da brauchst du einen Ingenieurstitel dafür. Stell dich mal da an. Ich mach mich jetzt mal auf die Suche. Vielleicht hab ich irgendwo so einen Konnektor übersehen. Bin ich bescheuert? Normalerweise müsst's jetzt gehen. Ja. Bingo. Hui! Was ist da hinten? Na schau. Als ich in der neunten Klasse war, bin ich mit meinen Eltern nach Pompeji gefahren. Meine erste Reaktion war Staunen darüber, dass ich durch die Straßen einer antiken Stadt ging. Aber dann hatte ich plötzlich Angst. Mir wurde klar, dass ich in einem echten Ort war, in dem einst echte Menschen lebten. Menschen wie ich, mit Müttern und Vätern und Hoffnungen und Träumen. Und jetzt waren sie für immer verschwunden. Ich bin weinend zu meinem Vater gerannt und habe ihm von meiner Angst erzählt. Und er sagte, ich erinnere mich so deutlich, er sagte: „Du hast recht. Aber trotzdem sind wir hier. Solange Menschen kommen und diese Straßen begehen, ist die Vergangenheit nicht wirklich vergessen.“ Ja. Ganz kapier jetzt zwar net, was sie moant damit, aber du kannst dir ja selber ein Bild davon malen. Weißt, was wir jetzt machen werden? Wir werden jetzt einmal nach B schauen. Und zwar. Ja, ich werd zur passenden Zeit wieder auf einige Dinge zu sprechen kommen. A. Wo war B? Wart einmal. Sehr geil. So. A. Wo is B? Da. Da hätt ma aa was frei. C müssen ma noch e bissel arbeiten. Okay. Was hamma denn da alles? Oh. Geil. So. So. Na. So? Ja. Ein neues Reich liegt vor dir, mein Kind. Wisse, dass dies ein Land des Todes ist, das aber auch große Schönheit besitzt. Wenn du inmitten dieser Gräber wandelst, denke an all diejenigen, die vor dir diesen Pfad beschritten haben und wie sie dem höheren Zweck dienten, von dem auch du ein Teil bist. Okay, ihr habt es gehört, wir sind Teil etwas Größerem und wenn's passt, werden wir das nächste Mal einfach einmal auf ein paar Sachen wieder eingehen, so wie wir es das letzte Mal gemacht haben oder vor zwei Episoden. Also dann, wie du siehst, wir müssen uns noch das besorgen. Wir benötigen noch so etwas. Also, wie du siehst, wir haben noch eine große Reise vor uns, gell? Siehst du, wie komplex die Geschichten da noch alle werden. Also dann, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du hast ein bissel an Spaß dabei bei dem Scheißdreck, den ich da veranstalt und fabrizier. Und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Tät ich sagen, gell? Also dann, wart, das hat mir gefallen. Baba!